Die Natur tut sich als und als wandeln. Die Landwirtschaft und der Gartenbau, der muss sich darauf hier anpassen. Auch die Einstellung der Leute tut sich mit der Zeit ändern und es gibt immer wieder neue Techniken. Deshalb müssen sich auch die Betriebsleiter immer wieder anpassen, in ihren Betrieb zu erhalten. Wir, der Landesbetrieb Landwirtschaft Hesse, tut die Entwicklung unabhängig und neutral unterstützen. Aus Behörde unterstützt im Hessischen Landwirtschaftsministerium und wir schaffen hessenweit. Wir beraten landwirtschaftliche Betriebe und Gartenbaubetriebe und durch Fortbildungen und Fachinformationen anbieten. Unsere Leute erben mit den Kunden auch Lösungen für jeden einzelnen Betrieb. Mit unserer Beratung unterstützen wir die hessischen Betriebe dabei, dass sie konkurrenzfähig bleiben, dass sie gute Produkte herstellen und dabei nicht so viel Natur verbrauchen. Von der Ausbildung bis hin zu vielen Fortbildungen unterstützt der Landesbetrieb Landwirtschaft Hesse Leute, die sich für die grünen Berufe entschieden haben. Zu unseren Aufgabenbereichen gehört die überbetriebliche Ausbildung und die Organisation der landwirtschaftlichen Fachschule. Wir bieten zum Beispiel auch Seminare und Fortbildungen für Reit- und Vorinteressierte, aber für Freizeitgärtner auch. Mit Bildungs- und Moderationsangeboten unterstützen wir obendrin die Leute und die Aktive auf dem Land. Unsere Fachinformationen wären eine unabhängig und neutral Informationsquelle und sie transportieren neue Wissen aus der Forschung in die Praxis. Wir testen das neue Wissen auf Machbarkeit und geben Empfehlungen ab. Unser Bi-Institut forscht zu allen wichtigen Themen rund um die Imkerei und hat international einen Namen. Außerdem engagieren wir sich für eine nachhaltige Rohstoffnutzung, zum Beispiel bei der Energiegewinnung und im Gebäudebau. Der Landesbetrieb Landwirtschaft Hesse trägt mit seiner Arbeit dazu bei, dass hessische Betriebe zukünftige Herausforderungen meistern und nachhaltig erben können. Das war Oberhessisch, gelesen von Olaf Kromm von Kellehohr.